Und, tut sich schon was? Ja, ja, du, jetzt mein ich, jetzt kommen se. Ah, mei, dieser unsinnige Donnerstag, der nervt vielleicht. Als ob ich nichts Besseres zu tun hätt. Aber jetzt passen Sie mal auf. Diesmal werd ich den Rathausstürmerinnen den Wind aus den Segeln nehmen. Ja. Jetzt passen Sie mal gut auf, Schneewiger. Ja. Kein Wort, Schneewiger. Kein Wort. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.